So. Jetzt haben wir wieder da. Und jetzt kommt was ganz was Spannendes. Das wird jetzt, oh. Ach, die hab ich ja schon eingefügt. Okay. Aufzug benutzen? Ja. Das hab ich schon gedacht, dass kein Background-Sound dort besteht. Becky. Ah, ja. Oh mein Gott. Gut, dass ich nicht lang da. Gibt's später nur Metallkisten, hey, die kann eh bloß der Billy schieben. Das dauert dann erst. Vor allem, wie er da drinnen hängt. So. Aber wieder auf, bitte. Keine Ahnung. Ach so, Vollpfosten legt da Steintafel drauf. Und schiebt dann die Kiste in den Aufzug und schickt den Aufzug aus und versteckt die Batterie hinter dem Klavier. Let's regroup. Roger. So. Jetzt wird's spannend. Jetzt haben wir ein bissel eine Lauferei. Jetzt muss ich nämlich erst einmal, ich würd sagen, wir nehmen uns Ich würd sagen, wir nehmen uns da alle Items mit, was da rumliegen. Schauen wir, wie viel das sind. Servus. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Neun. Neun Items. Das sind sieben Items. Bin zu blöd zum Zählen. Die Knarre, die lassen wir da liegen. Das Zeug nehmen wir uns alles mit, das bunkern wir uns alles in, das kann man auch mal aufheben. Zuerst einmal die drei Steintafeln mitnehmen. Ja, wobei, eigentlich bleibt sie das wurscht. Legen wir die Steintafel da ab. Ja. So, die zieht noch da. Sie hat noch einen Platz. Machen wir jetzt gleich mit Billy sein Zeug voll. Ja, sie ist das Waffenarsenal jetzt grad. Billy. Brauchen tun wir den noch ganz oberscheiße dringend. Wir haben noch ein paar Mal hin und her laufen müssen. Oh Gott. Den Vitamix nehmen wir noch mit. Das ist also voll, glaab ich. Puste. Genau. Das is ausgerüstet mit dem Anker. Dann gehn mer mol do auf. Dann gehn mer do rauf, legen mer im Turm das Zeig ab und gehn mer dann runner und holen mer den Rest. Normalerweis dürfen do dann kane Viecher mehr sei, dass mer Bazooka domit aa ablegen kennen dabei. Dass mer mehr Platz haben. Ja. Aber es is weit, gell? Das is noch die nächste Zeit. Warum kennen die do net her? Verstehn Sie, is blöd. Das find ich jetzt gut, das nutz ich jetzt aus. Jetzt sind seine Messer kaputt machen. Ja, stimmt, weil ich das Messer finden. Boah, wie viel Munition hat der jetzt noch? Wahrscheinlich wieder fast nix mehr. Oh, nee. Super, gut. Ja. Okay. Dann weiß ich, was für Waffe das ich jetzt do mol ableg. Oh, genau gelangt, gell? Mein Gott. Komm, Becky. So. 6000 Munition. Wer hat noch Platz? Ja, billig das Lot, oder? Ja, das Vieh hat sie jetzt grad. Genau, einmal die Knarre auffüllen. Na, 30 Schuss, hey, yeah. So. Ablegen, ja. Ablegen, ja. Ablegen, ja. Ablegen, ja. Ablegen, ja. Austauschen. Austauschen, zack. Austauschen, zack. Nächste Aufgabe meistert dann nämlich der Billy. So, Mädchen, gehn mer wieder runter, holen mer uns den Rest. Aber einfach da wieder, ich hab da 10 Heilungssprays zurückgelassen. Und in der Kirche hab ich nur mehr fünf gemixte Kräuter zurückgelassen. Das hab ich alles net braucht. Und da geht der Punk nur noch ab, hey. Ich trau mich da net einmal ohne Waffe zum Rumlaufen. Wie ich es auf einfach gespielt hab, da bin ich da ein paar Mal hin und her gelaufen, da bin ich dann ohne Waffe beide komplett leer runnergelaufen, weil ich gewusst hab, dass da nix mehr kommt. Aber mittlerweile trau ich dem Spiel überhaupt nimmer, hey. Na, da geht's lang. Ich hoff net, dass es so is wie bei Resident Evil 4, hey, wenn's Resident Evil 4 auf schwer, letztes Kapitel, vorletzter Akt und ich komm nimmer weiter, nicht mehr ums Verrecken auf dem schwierigen Modus. Mir geht jedes Mal die Munition aus. Gusti, du laafst jetzt mal da um, weil du stehst mir nämlich im Weg. Sieh ich nämlich nix. Die Tafel. Die Tafel. Die nächste Tafel. Das darf halt eh voll sein. Einen Platz müsste der doch noch haben, oder? Nein, er hat jetzt Pumpgun. Sie hat noch einen Platz. Jetzt hat's beide voll. Okay. Und ich hab alle Items dabei. Das Einzige, was da noch rumliegt, das ist jetzt da die Knarre. Unten die zwei Messer. Und oben die Puffen da. Aber die sind alle leer geschossen. Ich bin am Überlegen, ob wir nicht lieber ein Messer mitnehmen als würden. Ja, gern. Scheiß drauf, oder? Weil später können wir es uns nicht mehr holen. So sagst du. Können wir uns dann erst wieder am Schluss, wenn wieder unten der Aufzug dann freigeschalten ist. Ja, bis jetzt ist es immer so grad noch so, weißt du, feilschossen, jetzt noch, dann kommt im letzten Moment kommt wieder ein bisschen was. So. I'll check it out. Okay. Ah, die bloß die drei dabei. Muss ich es ein bissel taktisch machen. Der Billy braucht jetzt noch gleich die Pumpgun auf alle Fälle und die Bazooka. Sonst schaut's madig aus für die Gusten. Austauschen. Ach, die liegt doch da rum, gell? Ablegen, ja. Ablegen, ja. Ablegen, ja. Ablegen, ja. Das ist leider ein bissel unübersichtlich. Was sagst du denn, die Bazooka oder was? Ja, ich mach jetzt da erst einmal einen Schnitt.